Ihr seid der Traum meiner schlaflosen Nächte. Das ist eigentlich so mein Ziel. Da möchte ich einfach hinkommen, dass wir einfach als Firma so in Präsenz sind in der Ausbildung. Also Massivholz ist bei uns ganz, ganz selten. Also ich würde mal sagen, am meisten benutzen wir es für die Ausbildung. Ja, das sind die Gesellenstücke. Ja, da lege ich auch einen großen Wert drauf, dass wir, also mein Ziel ist für die Ausbildung immer zu sagen, für die Zukunft möchte ich, dass die Kollegen von den jetzigen Auszubildenden auf der Schule so viel Werbung für uns machen, dass uns eigentlich die zukünftigen Auszubildenden die Bude einrennen und sagen, ich möchte bei euch lernen.